Ach, Sonitschka, ich habe hier einen scharfen Schmerz erlebt. Vor einigen Tagen kam ein Wagen mit Säcken hereingefahren. Die Last war so hoch aufgetürmt, dass die Büffel nicht über die Schwelle bei der Toreinfahrt konnten. Der begleitende Soldat, ein brutaler Kerl, fing an, derart auf die Tiere loszuschlagen, dass eins davon blutete. Die Tiere standen dann beim Abladen ganz still, erschöpft. Und das, welches blutete, schaute dabei vor sich hin mit einem Ausdruck in dem schwarzen Gesicht wie ein verweintes Kind. Ich stand davor und das Tier blickte mich an. Er rann die Tränen herunter. Es waren seine Tränen. Man kann um den liebsten Bruder nicht schmerzlicher zucken als ich in meiner Ohnmacht und dieses stille Leid. Oh, mein armer Büffel. Mein armer, geliebter Bruder. Wir stehen hier beide so stumm und sind nur eins in Schmerz, in Ohnmacht, in Sehnsucht. Sonitschka, Liebste, seien Sie trotz alledem ruhig und heiter. So ist das Leben und so muss man es nehmen. Tapfer, unverzagt